Als Wilfried Liebe noch weniger Ahnung hatte von der Welt als jetzt, da hat er Gott sei Dank nichts Großes versucht zu schreiben. Nicht Weltgeschehen und Politik und Philosophie und Gedankenspiele, sondern einfach aus dem Bauch heraus. Ein wichtiger Teil beim Schreiben, bei dem es aber nicht bleiben sollte. Die letzten Liebesgedichte des 20. Jahrhunderts, Spielerei, aber nichts, was er heute verleugnen würde. Es gehört dazu, wie dieser Hut, den man mal trägt und dann wieder nicht. Als diese vorpubertäre, hauptpubertäre, nachpubertäre Phase vorbei war, hatte es oft für Zeitverschwendung gehalten, aber wenn denn der Moment kam, wo das Gehirn nicht richtig tun wollte, was es tun sollte, und die Muse war da, dann gab es hier und da noch etwas, was man schwerlich Gedicht nennen kann, schon gar nicht Kunst und überhaupt nicht Literatur, aber er hat es alles gern. Erinnert sich an die großen und an die vielen, vielen, vielen kleinen Geschichten. Nein, ich will nicht sagen Wegwerfschriftstück, weil der Messi wirft nichts weg. Geschrieben von Wilfried Liebe, S-Punkt damals noch, am 1. Juli 1994. Die Muse hieß damals Big K. Mea culpa für den Missbrauch aller Musen. Und danke, dass ihr für bestimmte Momente in mein Leben gerauscht seid. Für Big K. Du machst es gut. Mit einem liebevollen Blick. Du bist viel Zärtlichkeit mit Haaren, wild und lang im Wind. Du lässt mich hoffen mit Haut und leichten Atem holen. Du bist mein Tag und meine Nacht. Ich will verlieren.